Das mag ich aber nicht so. Boom! Headshot! Oh oh! Du scheiß Waffendieb, das gibt's doch nicht! Ihr klaut mir nicht hier meine Waffen und das Licht macht ihr auch nicht! Das gibt's doch nicht! Munition! Aua! Diese hässlichen Mistzecke. Das gibt's doch nicht! So, und nun? Wie viele kommen denn da? So, wir holen uns jetzt mal ein bisschen hin wieder. Du, hässliches Mistvieh! Du auch! Ich kann auch schlagen! Granate! So eine schöne Animation. Aua, aua, aua! Sag mal! So nicht, mein Freund! Oh, schöne Waffe will ich haben! Komm her! Die Karabiner! Geile Sache! Kommt da jetzt unendlich viele! Ach, wie die hier immer rumfliegen, ey! Komm, gib mir deine Munition! Aua! Und einmal Munition wieder! Und einmal Munition wieder! So, zack! Ey, ich wollt' gar nicht steigen! Nein, die wollt' ich auch nicht! Ja, schon besser! Hm! Daisy Pop! Ah, pinkel mal auf den! So, aber wo ist jetzt meine andere Waffe hin? So, die will ich nämlich wieder eintauschen gegen meine, aber das ist die nicht. Die scheint weg zu sein. Och, Mendo! Da ist sie doch! Nein, nicht die! Auch nicht die! So, mach's halt so! Jawoll! Oh, ne, es ist die gar nicht. Aber naja, die ist auch ganz gut. Elfchen, was machst du da? Wo geht's denn lang? Ach, hier. Hier geht es lang. Wie viele Punkte haben wir denn? Ähm. Eating Heads. Ja, machen wir. Wer lacht dich so dreckig? Oh, muss ich wirklich hier runterspringen? Oh. Ey, Feigling! Zack! Bevor er einmal schlagen konnte, ungenockt. Oh, oh. Und tschüss, mein Freund. Wer es mit mir anlegt, der hat sie es nicht mal. Ganz ehrlich. So, es war grad mega fail. Kein... So. Ups! Falsche Taste gedrückt. So viel Herzen. Da, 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 da. Ich weiß mit Sachen. Du gibst mir dein Herz und du gibst mir dein Herz Und tschüss Aua, Licht Ah ja, das nehme ich mit Nehmen wir uns die Striker wieder und laden gerade mal durch hier die Waffe Hast du mein Glück gehabt, sack Du scheiß Waffendieb Was tust du jetzt, was tust du jetzt, was tust du jetzt Aua Einmal und wieder zurück Na ja komm, wenn du so nicht sterben willst, dann stirbst du halt eben so Einmal ein Herz Von wo schießen die denn überall Munition kann mir immer gebrauchen Heel ist nicht so wichtig Boom, boom, boom Die ganze Zeit nur Ich kann auch immer noch schlagen Das vergisst du Und Zack Anaconda Boom Ähm Waffenmo Boom, boom, boom Renn nicht weg Oh, gerade mal ein paar Herzen nehmen hier Du Feigling, man Du sollst hierbleiben Komm her Sag mal du Feigling Mieser Sack ey Feigling Gibt's doch nicht Okay, also hier hab ich noch nichts zu suchen Oh, nein Falsche Taste Oh man Oh man Es ist nicht zu spät Du Sackhund Fresse Der nimmt ja kaum Schaden Der Hund Sag mal mit Was schießt der denn hier durch die Gegend Du Feigling Ja Nee Das Dass der immer wieder das Falsche drückt ey Das gibt's doch nicht Was denn das Ja Ja Okay Moment Ich wollte doch Dual 800 Essenzen Ob wir damit was kaufen können Der Dämonarm Gross Oh Zack Wo ist der jetzt hin Wo ist denn der Hässe schon Da hinten Wo ist denn der Wo ist denn der Wo ist denn der Hallo War ja klar Dass der immer wieder erst noch andere auf einen hätte Gib mir deine Munition Aus deinem Körper Oder sowas Hast du Angst Hedge auf deiner Stelle schon So wo ist der Hund Hund Wo bist du Der ist schnell der Sack So du hast doch genug Darkness Wie viel Darkness willst du denn noch hier Komm her Komm her Komm her Komm her Komm her Stirb man Du hässlicher Hund ey Das gibt's doch nicht Komm trau dich Versteck dich nicht Schick's jetzt wieder gleich deine anderen Leute auf dich War ja klar Boah Ist die jetzt so ein Damage machen Der haut die direkt um ey Zack So du Oh der ist noch gar nicht bereit So Na Victor Komm her Victor Ich spreche mit dir Super blöd I die Nackui Stirb man Du willst sterben Das schwöre ich dir Boah jetzt reicht's mir Komm her Na wo bist du Komm her Stirb Wo ist er jetzt hin Boom Boom No Don't give it to the darkness Please It will destroy us all Take the Siphon Give me its power Woo You are nothing You are unworthy The Siphon will consume you Torture you Send you straight to hell That's the plan Ouch Ouch BAM alter Was geht denn jetzt ab? Ja, ich habe einen Klauen. Er war lustig. Nein, nein, Gott sei Dank. Das ist nicht richtig. Der Siphon hat mich verletzt. Ich sollte in Höhe sein. Okay.